Mein Name ist Nirwan. Ich bin 15 Jahre alt. Ich komme aus Indonesien. Ich wohne in Cikarang Utara. Spreche Indonesian und Englisch. Berufsstudent. Mein Hobby ist Kuchen. Vorstellung von Maria. Mein Name ist Maria. Ich komme aus Österreich und lebe seit 3 Jahren in Deutschland. Ich bin 15 Jahre alt und habe great Geschwister. Mein Schwester ist Julia und 13 Jahre alt. My brother Peter is 18 Jahre alt. Wir wohnen in unserem Alter in einem Haus in der Nähe von meiner Mutter. Mein Vater arbeitet in einer Bank. Ich lese Gym und mag Tiere. Wir haben einen Hund, 2 Katzen und einen Garten, einen Tisch mit Goldfischen. Ich gehe aus in die Schule. Mein Lieblingsfach ist Mathematik, Physik und Chemie. Ich bin so gern. Nach der Schule gehe ich auch mit meinen Freundinnen im Park spazieren. Manchmal essen wir in der Eis. Am Samstag gehen wir auch ins Kino. Am Sonntag schlafe ich lang. Den koste ich mit meiner Mutter da Mittagessen. Nach dem Essen gehen wir mit dem Hund absprechen. Sonntag ist mein Lieblingstag. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.